Lass mal aufnehmen, ne? Ah, das sieht halt übelst geil aus, ey. Ey, das sieht aus wie Pilze. Gell? Ja, ist richtig. Brauchst mal Bier. Filmst du das? Freilich. Volle Hütte, ey. Sag's einfach, wir haben Pilze gesucht und gekocht. Das Lied ist so geil. Wem sag ich das denn? Will die fragen. Wenn du denen das Video zeigst. Kommt doch eh auf YouTube. Ja, dann fragen die bestimmt, was ist das denn? Und dann sagst du, Pilze. Haben wir gesucht? Obwohl es Kartoffeln sind, ne? Aber jetzt haben wir schon verraten. Du musst ein Lied dahinter machen. Oder so. Geil. Ist auch langweilig, wenn man nur die Pfanne braten sieht und dann. unser Gegimpel ist Komm, eigentlich viel, ist Gib viel mir mal die interessanter. Kamera. Oh, die Wem? Lampe. Zeig sie mir. Aber eine hell leuchtende Lampe, hä? Wenn ich nämlich hier drauf drücke, dann ist es nämlich wieder gimpelig. Ah! Ich muss das Mikrofon frei halten, damit wir uns verstehen. Jawohl. Sehr gerne. Vollgas oder was? Ne? Volle Kanüle. Ja, wann ist es endlich fertig, Junge? Ich hab Hunger. Als Maul von willst du nichts fressen. Na, jetzt hab ich aber Hunger. Ich auch. Sag, wie lange hast du das Ding hier schon drauf, ey? Bestimmt eine Dreiviertelstunde. Alter, wie du hier das Licht durchsiehst, ey. Ich bin jetzt fertig. Hier Ja. an der Kamera. Ich glaube, wir nehmen dann doch Anzugswasser, weil das gekochte Kartoffelwasser ist ein bisschen gimpelig, oder? Bin dabei, uns zu verlieren. Das Lied ist so geil. Der Akku ist aber voll assi, gell? Hm. Da spiel ich Ich dran denke, du wieder- wolltest Hab ich ja schon, das war noch nicht da. Wann ist er denn da? Ich weiß es nicht. Oh, ich weiß es echt Oh, nicht. ich weiß es wirklich Musst nicht. du jeden gibt's Tag doch. aufladen oder was? Hä? Jeden Tag Wenn aufladen. ich 3 Liter abspiele, ist der Akku schon wieder auf dem roten. Was war heiß am Gimbal, hä? Nee. Der Ast ist durchgebrochen. Können wir das mal versuchen, ne? Ja, jetzt machen wir Maggi dran. Nee, wir brauchen auch nochmal Wasser. Ist kein Wasser mehr drin. Warte, ich brauche nochmal. Gib mal einen Löffel. Ja, wo ist der Löffel? Achso. Boah, am Gimbal, der Löffel sieht aus wie so. No? Ist noch mehr als durch, Junge. Jetzt mach Maggi rein. Nee, die noch nicht ganz. Oh, Junge, die esse ich trotzdem. Ja, mit Wenn sie Maggi grün zieh ist, ich doch ist es trotzdem. mir Jucke, ey. Warte. Oh, die müssen wir wegmachen. Die ist noch sauharte. Hau sie nicht ins Gimbal-Zeug, ey. Soll ich da rein? Nein, Junge, da haust du weg. Jetzt brennt was auf, jetzt brennt das ganze Wald, nur wegen der einen Kartoffel,